Ey, yo, Lütlis, was geht ab? Wir sind hier live. Der heutige Stream ist Fortnite. Fortnite. Kommen wir rein. Peace. Sein Kind, ja. Sein Kind geht er. Aber der fragt, wie alt ich bin. Ja, das merkt man schon, Alter. 12. Also, warte. Da habe ich geändert. Ist er gelandet? Wer ist gelandet? Dark Alec. Es sind. Fuck, ich muss mich noch probieren. Ah, ich weiß, was ich kann machen. Ah, da ist jemand. Alec! Zwei Leute. Grosi, dass er so Noobs hat als Gegner. Hey, wer hat da geschrieben als Letztes? Chat? Ja. Wieder weiter. Okay. Immer wird mir das richtig angezeigt. Scheiße. Verdammt, Mann, du Hund! Jetzt, Alter, neue Runde, neues Glück. Scheiß Waffen, Alter. Du. Nein, Alter, ernsthaft, Alter, was ist das für Waffen, Alter? Oh, ich bin tot, Alter, mit diesen Waffen. Gib mir eine Nahkampfwaffe. Gib mir eine Nahkampfwaffe! Penner. Ja, Mann, Alter! So muss es sein, Alter! Verrecket, Alter! Ihr Grusige. Jetzt geht's los! Geil, Alter. Fallschaden ist ein Vater. Wie viel verdient der Bruder? Wo, Alter? Wo? Wo bist du? Ah, da bist du. Ich schwör, ich bring dich um. Du Mann! Scheißdreck, Mann! Du Fuck, Mann! Was zockst du? Fortnite, Mann! Brian, hörst du mich? Ja. Also gut. Wo landen wir? Wo willst du landen? Alles Klärchen. Ah, schau, ich sehe schon einen, Alter. Geil, Fallschaden, Alter. Geil, Alter. Alter! Scheißdreck, Mann! Oh, Tondo, was geht? Es sie. Ja, du musst dich gar nicht verstecken, Mann, Alter. Schon. Kenner, Alter. Stark, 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 stark. Wenn man sich Scheiße, Alter, was ist da passiert? Seit welcher Season spielst du? Seit Season 1 tatsächlich, aber ich bin immer noch scheiße. Aber jetzt sind alle vier, ja? Jetzt sind alle vier, ja. Jetzt sind ganz Schweiz vier, ja. Geil, Alter, nachher 1 gegen 1. Ja, heute nicht, heute nicht, heute muss ich mal reinkommen. Erster Stream, aber das machen wir sicher noch. Mit euch tun wir auch noch spielen. Und 1 gegen 1 gegen mich müsst ihr gar nicht machen. Wisst ihr, wieso? Ich bin scheiße, Alter. Ich bin scheiße in dem Spiel, wie ist etwas. Aber ich spiele das trotzdem, Alter. Ich weiß es immer noch nicht, Alter. Schon Schämer, Alter. Oh mein Gott. Hey, der hat einen 170er. 117 hat er gedrückt. Stabil. Kakashi ist hinter dran. Stark, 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 stark. Hey, danke fürs Rein. Maschinenpistole. Die Maschinenpistole, die ist richtig chöp. Das ist die größte Rotzwaffe der Welt. Ja, sag nicht. Es ist wirklich. Was hat sich Fortnite dabei gedacht, so eine Waffe reinzuführen? Welcher Hasskind, Alter? Stirb, Alter. 230er, Alter. Der ist tot, Alter. Ja, der ist oben drauf. Wo ist der andere? Oder innen. Der ist abgehauen. Ah, Kollege! Da habe ich schon mal Okay, verreck. Irgendwo im Busch einer. Im Busch. Mob Das ist der Michi, Alter. Das ist der Michi, Alter. Mob ist. Ah, scheiße, Alter. Hey, ohne Brian, Alter, bin ich tot. Hey! Hey! Hey, nein! Jetzt Dings wieder! Laserschwert! Star Hat er ernsthaft Laserschwert Ja, gehabt? Darth Vader. Nein! Sick der G. Wie ist eigentlich Dings gewesen im Frauenfeld, das Fußball-Event? Ah, das Event im Frauenfeld. Geil. Hast du den Dings gesehen, den Jakin? Nein, Alter. Nein, das nicht. Scheiße. Hättest du gesehen? Nein, nicht. Der Bastard, Alter! Du Bastard, Alter! Ey! Dankeschön, Dankeschön. Wer ist das? Wer mich ist am Schuss?